Eine Wespe lädt zum Wettflug, durch den Garten, hin und her. Die Mohnblume ist Start und Ziel. Heho, na traut sich wer? Millie hebt die rote Mütze und ruft mutig Ja! Mit etwas Wind im Rücken gewinnt sie knapp. Hurra! Bienchen Millie staunt und lacht. Neugier neues Wissenschaft, drum fliegt sie noch ein Stück. Na los, kommt ihr gleich mit? Musik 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 Musik